Heute sind wir im Europapark. Ich würde sagen, es ist ein bisschen nass geworden, hä? Also etwas, was mir als allererstes auffällt: Ich bin nicht mehr in dem Alter, dass ich irgendwie 24 Stunden lang da rumsäckeln kann, ohne dass ich irgendwie umkrepiere. Ich brauche mindestens meine Stunde Sitzpause, mein Coca-Cola Zero. Wie habe ich früher so lange können aushalten in so einem Park? Ich weiß auch nicht, aber beim Anstehen vor allem, ich frage mich da immer so die komischsten Fragen. Was passiert, wenn ich furze, wenn ich dort anstehe? Wie lange schmeckt das? Und allgemein, weil du halt so viel Zeit hast auf so komische Gesprächsthemen. Und die neue Voltron hat mich ja auseinandergenommen. Heute Morgen, ich habe Muskelkrampf. Schreibt mal in den Kommentar, welche Bahn ihr am besten findet. Ich höre in letzter Zeit immer mal wieder, dass Silverstar overrated ist, aber ich sage euch ehrlich, Silverstar ist ein Muss im Europapark. Es gibt aber auch Bahnen leider wie die, wo ich einfach nicht mehr fahren kann, weil ich zu gross bin. Ich darf bis zu mit einer Größe von 1,95 da rein. Ja, ich würde sagen, knapp nicht geschafft. Oder die Bahn, die so in dieser Kugel drinnen ist. Eurosat heisst sie, glaubst du, oder? Und irgendwie reinsneaken kann ich mir halt auch nicht. Sagt mir der Mitarbeiter einfach, wollen Sie Ihren Kopf verlieren, oder was? Sie wissen, ich habe den schon lange verloren. Ich möchte auch gerade den Moment nutzen, um euch einfach Danke zu sagen. Danke vielmals für den unglaublichen Support, jeder einzelne Follow, alles Mögliche. Deswegen verlose ich einfach von meiner eigenen Tasche aus zwei bis vier Tickets für den Europapark, ein Tagesticket. Ihr müsst einfach nur Follower sein und jemanden taggen, den ihr würdet mitnehmen. Das ist alles. Viel Glück euch allen draussen. Danke vielmals von ganzem Herzen. Mua.